Leute und willkommen zu dem neuen Video. Heute spielen wir Super Cat 2. Ja. Und ja, wir sind gerade ich dachte, wir waren ein Level davor. Und schon wird jetzt hör auf mit der Werbung. So, und jetzt kommt keine Werbung mehr. Also jetzt gerade. So. Ich habe nicht viel Akku. Jetzt. Okay. Ich spiele heute was. Ich kann auch machen, aber das. Oh Gott. Schon der Ton. Ja, okay. Warum ist es? Okay. Das hätte ich jetzt nicht erwartet, aber. Ich jetzt immer wieder an den Spinnen dran hüpfen euch. Den Spinnen. Bleh. Oh mein Gott. Dann muss ich wieder hier rein. Oh Gott. Ist das schwer? Ja. Schwer. Okay. Jetzt kriege ich noch nicht mal auf die Spinne. Jetzt komm schon auf diese Spinne. So, jetzt habe ich es endlich geschafft. Immer doch. Okay. Das ist hier. Oh nein. Okay. Ich habe schon gedacht, beim letzten Mal sind da Spikes drunter. Das ist zum Glück nicht. Wie kommt man hier durch? Hallo? Gibt's irgendein Item, das ich aussammeln muss? Hallo? Zack. Ich hab keinen Cent mehr. Okay, dann lade ich mal aus. Das ist sowieso nutzlos. Okay, dann gehen wir sofort hier hin. Ich meine, ich spiele das jetzt nicht zum ersten Mal, aber Gott. Ich muss wieder warten, bis eine Spinne kommt. Dann kriege ich das noch bekommen. Jetzt habe ich es endlich gekriegt, weil sonst kann man den nicht töten. Jetzt habe ich sofort was mit der Spinne vergessen. Okay. Jetzt ist sie wieder da. Jetzt muss ich nur noch suchen. Yay. So, ich kapiere jetzt nicht, warum wir da hinten gestorben sind. Oh nein, jetzt müssen wir über die Spike. Ich hasse sowas, aber was ich noch mehr hasse. Hallo, was ist gerade passiert? Die Spinne an mich angeguckt. Wo sind sie, diese Katze?
voll aus wie Aerosol. Also mit der Brille natürlich. Aber wegen dieser Jacke. Ah! Ah! Nee. Nee. Katze. Katze. Hm. Abonniert alle Pummel Einhorn so. Bitte abonniert sie, bitte abonniert Pummel Einhorn so. Okay, das ist meine. Ich habe ja heute ein Video für die gemacht. Abonniert die bitte alle, die hat nur einen Abonnent und der bin ich. Pummel Einhorn so. Ihr könnt es nicht eingeben, ihr müsst das bei meinem 8 Abonnenten Special, das ich mal gemacht habe, aber schon lange her ist, einfach Pummel Einhorn so eingeben, okay? Gibt einfach Pummel Einhorn. Nein, nicht ein. Hallo? Nein. Sorry. Leute, sorry. Ich meinte nicht Pummel Einhorn so eingeben, sondern in die Kommentare schauen und nach ihr suchen. Ja, das müsst ihr machen. Dann findet ihr Pummel Einhorn so, dann geht ihr auf den Kanal und dann abonniert sie einfach sofort, okay? Sie hat nur einen Abonnent bisher, also ich hoffe, sie kriegt mehr Abonnenten. Bitte hört darauf. Sie soll nämlich auch ihre Abonnenten kriegen. Sie macht keine Videos, aber bitte abonniert sie das für mich. Ja, ich bin hier gerade nicht alleine. Ich bin in mein Zimmer gegangen, damit hier mich niemand stört. Handy? Als ob. Warum kommt mir immer solche blöde Werbung? Oder so ein Geist. Ich habe eine Frage an euch. Warum könnt ihr so fantastisch malen? Warum? Nein. So, danke. Spiele ich weiter ohne Werbung. Wenn die Werbung noch einmal kommt, dann ist es Ende. Okay, dann sag ich bye. Okay. So, Leute. Geh an. Warte, wie lange geht das jetzt? Okay, das ist genug. Also wir machen noch ein bisschen die Runde. Da. Und dann. Okay, dann höre ich auf. Spielen. Nicht verschieben. Ja. Okay, geht leider nicht. Ja, das war ein Fail. Fail? I don't know. Hä? Was macht der da? Als ob Katzen so springen. Ich bin eine Katze und ich springe. Ich springe irgendwie komisch. Oh, aufpassen, hier sind Spikes. Auf, Dog. Ja. Ja. Oh, ich glaube, man muss hier noch gar nicht mal auf. Okay, tauchen. Hallo, ich tauche doch. Runter. So. Okay, da kann man nicht runtertauchen. Also ich glaube nur jetzt. Oh, das ist voll anstrengend. Ist hier schon das Ende, weil am Ende nimmt man immer diese Coins ein. Jetzt geh doch mal runter, du schreckliches Männchen. Oh, ich dachte gerade, er hätte so viele Beine, aber das war einfach nur der Schwanz. Damit war. Es gibt Fische. Das wusste ich gar nicht. Okay.
Ich glaube, den muss man auch ausweichen. Oder auf die drauf springen. Gibt's Monster? Ich bin vorsichtig. Aber dann würde ich auch mal sagen, das war's mit dem Video und ciao!